Im Wald von John Lewis Stemple. 4 Jahre lang bewirtschaftete John Lewis Stemple einen Mischwald im Südwesten Englands. Das letzte Jahr hat er in einer Art Tagebuch festgehalten. Die einzelnen Kapitel entsprechen den Monaten im Jahreslauf. John Lewis Stemple ist der Wald über die Jahre vertraut geworden. Er kennt die Pflanzenwelt, aber auch die Tiere, die dort leben, sind ihm vertraut. Er ist ein geborener Beobachter und beschreibt seine Beobachtungen in wunderbar herrlicher Sprache. John Lewis Stemple lässt den Leser auch an seinem beeindruckenden Wissen über die Flora und Fauna des Waldes teilhaben. Er erklärt geschichtliche Zusammenhänge und lässt immer wieder passende Lyrik in seine Aufschriebe mit einfließen, wobei er den Wald und die Arbeit dabei nicht romantisiert. Man glaubt dem Autor, was er bei seiner täglichen Arbeit im Wald beobachtet und was er darüber hinaus zu erzählen hat. Am Ende des Buches glaubt man, Teil des Waldes zu sein. Man kennt die Bewohner, die Waldmäuse, die Käuze, die Bäume und die Blumen scheinen sehr vertraut. Man freut sich zum Beispiel an den Schweinen und Kühen, die der Autor und Landwirt in diesem Wald hält, die dort umherstreifen können. Er beobachtet viele Kleinigkeiten, die er dann zu Papier bringt. Das Buch Im Wald von John Lewis Stemple ist Nature Writing at its best. John Lewis Stemple, Im Wald, mein Jahr im Choksut Wood.